Musikalisches gibt es jetzt auch mal wieder. Kollegen sind ja immer unterwegs. Und es gab eine sogenannte Stehball-Sitzung. Was ich mir darunter vorzustellen habe, das muss ich jetzt auch erst mal angucken. Die Kollegen waren vor Ort. Viel Spaß. Jubiläums-Stehball-Sitzung der Brauchtumsgruppe Die Fidelen Kölschen im Senatshotel. Gute Stimmung, wenig Stühle und viele feiernde Karnevalisten. Was das Konzept beinhaltet, wollte unser Center TV-Reporter natürlich genau wissen. Erzählen Sie unseren Zuschauern, was ist das hier eigentlich für eine Veranstaltung? Eine Stehsitzung, eine Sitzstehung? Habt ihr kein Geld für Stühle gehabt? Doch, hätten wir gehabt. Das Senatshotel stellt den Raum ja zur Verfügung. Aber ich glaube, wir hätten nicht so viele Leute reinbekommen. Also von daher ist es Stehen schon schöner. Und die meisten stehen sowieso lieber. So sind wir Kölschen halt. Wir wollen Spaß haben und Jücke. Und das muss man im Stehen. Da kann man nicht im Sitze. Stehenderweise findet man auch die Vorstandsmitglieder Peter Hirt und Marcel Geipen auf der Bühne, die durch Uwe Brüggemann vom Festkomitee Kölner Karneval mit dem Verdienstorden in Gold ausgezeichnet werden. Und ausgezeichnet geht es auch weiter. Hervorragende Stimmung, wenn der Chef der Fidelen Kölschen persönlich zur Quetsch greift. Die Stehsitzung haben wir vor 2 Jahren zum ersten Mal gemacht, zum 20-jährigen Jubiläum. Und haben jetzt das 22-jährige zum Anlass genommen, sie zu wiederholen. Wir haben vorher mal ein Frühshoppen gemacht und gehen jetzt halt mal in die Abendveranstaltung, aber klein. Wir sind ja auch ein kleiner Verein. Aber ich denke, wir werden das jetzt jedes Jahr machen, nicht nur zu Jubiläen. Na dann, alles Gute zum Jecken 22. Jubiläum.